Heureka! Das ist der Durchbruch! Hallo, Humboldt! Ich glaube, ich habe was erfunden. Gratulation! Ich sage dir gern, ob du eine Erfindung vorliegen hast. Im Sinne des Patent- und Gebrauchsmusterschutzes stellt eine Erfindung eine Lösung auf ein konkretes Problem mit den Mitteln der Technik dar. Erfindungen sind neu, heben sich also von bisherigen Lösungen stark genug ab, beruhen auf erfinderischer Tätigkeit und sind gewerblich anwendbar. Das heißt, sie weisen einen erkennbaren Mehrwert für Anwender aus Wirtschaft und Gesellschaft auf. Okay. Erfinderische Tätigkeit. Meint das, dass sich meine Erfindung für die Fachperson nicht ohne weiteres aus dem Stand der Technik ergibt? Genau. Wenn du dir nicht sicher bist, ob du eine Erfindung vorliegen hast, melde diese gerne trotzdem der Universität an oder kontaktiere vorher die KollegInnen des IP-Services. Für die Meldung hält die Universität ihr eigenes Formular bereit. Muss ich meine Erfindung melden oder kann ich einfach veröffentlichen? Laut Arbeitnehmererfindergesetz bist du verpflichtet, deine Erfindung mindestens 2 Monate vor deiner geplanten Veröffentlichung der Universität zu melden. Gute Patente brauchen Zeit, also melde gerne früher. Verstanden. Also melde ich bestenfalls meine Erfindung so früh wie möglich, sobald ich weiß, dass ich sie publizieren möchte. Auch eine Vorstellung auf Kongressen oder Kooperationsgespräche gelten bestimmt als Veröffentlichen der Erfindung, oder? Das ist richtig. Alles klar, dann werde ich gleich meine Erfindung melden. Was passiert denn danach? Nach Eingang der Erfindungsmeldung erfolgt eine Beurteilung der Erfolgschancen auf Patentierbarkeit. Und dann entsteht ein Patent? Nicht so schnell. Was patentierbar ist, ist streng geregelt. Aber nicht nur technische Innovationen, die patentierbar sind, können geschützt werden. Es gibt noch weiteres geistiges Eigentum und Schutzrechte, die in anderen Kontexten Anwendung finden können, wie beispielsweise Software, Urheberrecht, Gebrauchsmuster und Marken. Auch hier steht dir das Team IP-Services unterstützend und beratend beiseite. Wenn jedoch ein Patent in Frage kommt, entscheidet die Universität, deine Erfindung in Anspruch zu nehmen oder sie dir freizugeben. Im Falle der Freigabe kannst du selbst entscheiden, was du damit machst. Moment, ich möchte aber gerne mit meiner Erfindung gründen. Wie funktioniert das denn dann? Auch dann musst du deine Erfindung der Universität melden. Unabhängig von späteren Plänen hinterlegt die Universität nach Inanspruchnahme zusammen mit PatentanwältInnen eine Patentanmeldung. Für die Ausarbeitung ist dein inhaltlicher Input zwingend erforderlich. Puh, viel Mehraufwand zusätzlich zu meiner Forschungstätigkeit. Ja, aber es lohnt sich aus mehreren Gründen. Patente zeigen eine hohe Innovationsfähigkeit an und erleichtern die Einwerbung von Drittmitteln oder die Suche nach unternehmerischen Kooperationspartnern. Zudem gilt eine Patentanmeldung als weitere Veröffentlichung. Und, nicht zu vergessen, als Erfinderin steht dir im Fall einer Verwertung, zum Beispiel durch die Lizenzierung oder den Verkauf des Patents, eine Erfindervergütung in Höhe von 30% für das Erfinderteam zu. Und mein Gründungsvorhaben? Als gründungsfreundliche Universität bietet dir die Humboldt-Universität im Regelfall die Patente zu gründungsfreundlichen Konditionen an. Das klingt alles schon ziemlich gut. Finde ich auch. Das Team des IP-Services freut sich auf deine Erfindungsmeldung. Ich wünsche dir viel Erfolg mit deiner Erfindung.